Publikum wartet. Der Publikum ist schon außer Rand und Band. Man hört es. Hey! Hey! Was hat alles oder was? Das ist ja wohl Die Aufregung steigt. Herr Lokoi, Herr Morphium, jetzt auf 3. 1, Ist 2, das 3. Hey! Ja! Hey! Ja! Altes! Altes ist im Haus! Geile Stimmung hier! Hey! Ja, wir sind die Godbeats. Wir tanzen jetzt hier. Wir singen jetzt hier Engelsgleiche Ja. Lieder und fegen ihnen so richtig statt Trommelfell aus und Ohren. Das sag ich schön. Los Ich möchte ein Kind von jetzt! dir. Hey! Ja, ich bin leider unfruchtbar. Aber Oh. trotzdem. Oh. Hey. Ja, Oh ja! Dude. Also, Frau Raven, geben Sie uns einen Countdown. Machen Sie hier 3, 2, 1, dann fangen wir an. Ich will mal Turntable hochfahren. Machen Sie das gerne, Herr Pfleger. Ich gebe Ihnen den Countdown. Alles klar. Wie weit ich verkaufe, mache ich Countdown. Alles klar. 3, 2 und halten Sie sich fest. Das wird jetzt, wir sagen nicht schon Meisterleistung, ihr werdet das Zeug stehen. Also, 3, 2, 1 und. Moment, ne, jetzt nochmal. 3, 2, Oh Mann, warte. 3, 2, 1, so was jetzt. Hier, Männer nehmen den Arm. Männer geben Geborgenheit. Männer weinen heimlich. Männer brauchen viel Zärtlichkeit. Oh, Männer sind so verletzlich. Männer sind auf dieser Welt einfach unaussetzlich. Männer kaufen Frauen. Männer stehen ständig unter Strom. Männer baggern die Blöde. Männer lügen am Telefon. Oh, Männer sind allzeit bereit. Männer bestechen durch ihr Geld und ihre Lässigkeit. Männer haben schwer, nehmen's leicht. Außen hart und innen ganz weich. Wenn als Kind schon auf Mann geeicht. Was ist ein Mann, ein Mann? Oh, was ist ein Mann, ein Mann? Was ist ein Mann, ein Mann? Männer haben Muskeln, Männer sind furchtbar stark, Männer können alles, Männer kriegen einen Herzinfarkt, oh Männer sind einsame Streiter, müssen durch jede Wand, müssen immer weiter. Männer haben schwer neben's leicht. Hey! Außen hart und innen ganz weich. What Wenn up? das Kind schon auf Mann geeicht. Was ist ein Mann? Oh, was ist ein Mann? Was ist ein Mann? Ein Mann? Männer kriegen keine Kinder. Männer kriegen dünnes Haar. Männer sind doch Menschen. Männer sind etwas sonderbar. Oh, Männer sind so verletzlich. Männer sind auf dieser Welt einfach unersetzlich. Männer haben's schwer neben's leicht. Außen hart und innen ganz weich. Männer es geht schon auf Mann geeicht. Was ist ein Mann, ein Mann? Was ist ein Mann, ein Mann? Oh, was ist ein Mann, ein Mann? Wann ist ein Mann ein Mann? Wann ist man ein Mann? Oh, wann ist man ein Mann? Ich. Hey, yay, aufstehen, ihr Applaus, Hey, ihr hey. Wahnsinn, wow, hey, super, wow, yay, Zugabe, Zugabe, ey, Wie, haut euch ab, was ist hier los? Eine Zugabe, jetzt stimmt's doch mit ein, Zugabe, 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 Zugabe. So, ist ja hier so ein inoffizielles Konzert, Herr Lokoi und Herr Morphinium.
Ja. Das heißt, ich glaube, die Künstler werden sich kurz nach hinten gehen und sich ein neues Lied überlegen und dann das präsentieren. Also das erste Lied hatte ich schon mal reingehauen wie Bombe, ne? Also, Hello Koi. Was Englisches. Ja, das war echt klasse hier. Ja. Also, das hat mich echt hier, wie Sie sehen, vom Stuhl gehauen. Löpp. So, jetzt warten wir mal gucken, was jetzt kommt. Ja, Breakdance können Sie machen, wenn Sie gleich jetzt kommen. Jetzt kommt was Englisches, Herr Loko. Jetzt was Neusprechmäßiges. Wissen Sie, voll Bambus und so. El Presidente. Kennst du das Lied hier so von dem Buddy Holly, weil das ist nämlich mein Buddy, ja. Sie haben gesagt, jo, Ich weiß, ich war was ein du Lied von meinst. dir und dann singen wir das von der Peggy, weil die Frau Sally ist auch eine Peggy. Verstehen Sie? Ah, ja. Kann die Background-Sängerin jetzt, hallo, kann die auch mitsingen jetzt? Oh, Ich wollte das nicht machen oder lieber nicht singen. Eigentlich brauchen sie ja meine Beats. Ihr Gott Beats. Sie können ja bieten und singen gleichzeitig. Den Refrain kann ich schon mitmachen. Ja, machen Sie eine Frau mit. So, Herr Morphium, was ist da, Herr Loko, was ist da oben los? Buh, wir wollen jetzt hier was Wir hören. müssen doch vorbereiten. Da, ich schmeiß mit Tomaten. Oh, den sollte ich auch noch hinkriegen. So, Guck mal, den Refrain, den singen wir zu Wir können dritt, das Lied alles ja klar. umtexten in Sally Sue. Oh ja, das ist gut. Wir haben hier eine Eigenkreation. Ah. Altes, wuh, wuh, woo, yay. Oh. Wow, Yay! Polizeistaat. Ausflippen. Wow, Juhu, hey! Polizeistaat, yay. Wow. Also, es geht gleich los. Halten Sie Ihre Schlüpper fest. Moment, jetzt gleich. Sie müssen ja wieder vorne. Ja. Was muss ich? Sie müssen ja von hinten kommen und dann loslegen. Das haben wir doch geprobt. Das ist ja jetzt hier Das Bandprobe. haben wir doch gerade gemacht. Ja, nee, aber nochmal, Sie haben ja, es muss ja mit ein So. bisschen mehr gewaltiger kommen. So. Ja, Ja. ich sag mal so, Ach so, Sie, ja, wir Die müssen wollen auch gleich von mir singen. kräftige Glocke Ja, hören. ja. Ich mach die. wir machen das folgendermaßen, Sie treten, Ja, ich habe. Ja, ich habe. Sie kommen mit einem Knall auf die Bühne, die Herren, ja? Ja, sind Sie bereit? Ich mache die Effekte. Yo! Oh. Knall! Altes! Wow. Kavala! Kavala in the hood! Yeah. Also, es geht Also, gleich los. Halten Sie das Schlüpper fest. Ja. Herr Pfleger, ziehen Sie bitte wieder an, damit ich die perfekte Und jetzt, Choreografie machen if kann. you knew Sally Sue, then you know why I feel blue without Sally. My Sally Sue. Oh, and I love you, girl. Yes, I love you, Sally Sue. Sally Sue, Sally Sue. Oh, how my heart yearns for you, oh Sally. My Sally Sue. Well, I love you, girl. Yes, I love you, Sally. Das Publikum flippt aus. Sally Sue, Sally Sue. Pretty, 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 pretty Sally Sue. Oh, Peg, Sally. My Sally Sue. Oh, well, I love you, girl. Yes, I need you, Sally Sue. Ja, ich verspreche euch allen, dass ich gleich den